Schön, wie es rattert und rattert und rattert. Unser Labor. Wunderschönen guten Morgen zusammen. Mein Name ist DJ Timo G und ihr seid dabei bei einer neuen Folge Drug Dealer mit dem G. Whatever. Schön, seid ihr wieder mit dabei zu Folge Nummer 57. Hey, Drug Dealer Simulator. In der letzten Folge grauenhaft eine Riesenladung verloren. Habe dann jetzt in der Zwischenzeit ein bisschen gestreckt. Das ist jetzt noch der Rest, der durchgeht da. Und habe eine neue Lieferung geholt und die auch noch gestreckt. Da ist der Tisch schon fast voll. Da liegen schon 1,6 Kilo. Ein bisschen mehr. Und jetzt werden es dann noch ein bisschen mehr. Und das ist schön. So. Wir vergessen jetzt einfach mal, was in der letzten Folge passiert ist. Und machen hier weiter. Wie ihr seht, ich habe hier noch ein bisschen ausbauen, wie ich versprochen habe. Und dementsprechend schnell habe ich jetzt das Zeug eigentlich zwischen den Folgen können durchchattern. Ja, das ist noch nicht fertig. Ja, es klappt, kann ich so über, genau. Und dann kann ich hier. Jappa. Hey, schaut euch das an. Zack. Zack. Zusammen. Zack. Zack, zack, zack. Und dann nochmal. Ah, ist das schön. 1, 2, 3, 4, 5. Hey, schaut euch das an. Das ist ein Träumchen. Hm? Das kann natürlich noch laufen. So. Ah, schön. Und der ist jetzt auch fertig. Ich hoffe, jetzt haben wir einfach den abbrechen. Fast in den Köder gefallen. Fast Inhalt des Mülleimers. So, und da sind auch nochmal sechs Päckchen. Und das sollte eigentlich dann eher längen. Längen. Würdest du die mal den richtigen Weg drehen? Einfach so. Gut, ich glaube. 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ah, nice. Schön, oder? Da, ah, stimmt, das hat ihr noch gar nicht gesehen. Da habe ich noch einen Tisch hingestellt und das Wandgestell und da habe ich zum Beispiel unseren übrigen Seesack. Der andere mit den kleinen Dingen ist noch hier. Ein Teil davon habe ich aber rausgenommen und da noch in Kokain, also in größere Päckchen verarbeitet und auch zum Teil jetzt schon wieder da drin gemischt und ja. Gut, dann würde ich sagen, heute ist mal Ganglieferungszeit, 38 Päckchen, jetzt zählen wir heute durch. 15, 15, 20, 25, 30, 35, 40, easy going, 2 Kilo 40 Päckchen. Ja. Macht eigentlich Sinn, aber wir haben Anfang 38 und darum 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, sind 10, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, sind 20. 1, 2, 23, 23, 24, 25, 24 mehr nicht Platz, ich sollte es langsam wissen. Genau, und dann bringen wir das heute da über. Wir haben wieder Polizeistunde. Ich tue dementsprechend wieder heute speichern. OBS läuft, wir können los. Let's go. Ah, schön. Hallo, ist da jemand? Hallo? Kann man nicht über den Zaun, weil ich keinen Lärm mehr machen. Da steht so eine Huan. Hihi, verarscht. So, erste Ladung. 24 Päckchen Cocaine, Baby, Cocaine. So. Ich frage mich, ob das jetzt schlau ist, wenn ich hier vor durchgehe. Ja, die sind weg, gut. Hoppla. Hoppla. Ah, und ich habe übrigens zwischen den Folgen auch noch hier das Garage eigentlich aufgeknackt gehabt, aber jetzt ist es wieder geschlossen. Warum auch immer. Wahrscheinlich muss ich jedes Mal neu aufpicken. So, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38 Mal. Nice. Ja, das Garage. Ich dachte, wir können vielleicht auch noch ein bisschen Zeug einlagern. Hat nicht funktioniert, also beziehungsweise ist jetzt einfach wieder geschlossen. Ich weiß nicht, was genau für einen Sinn das Ding hat. Und warum muss man das aufbrechen kann, ob da noch etwas kommt. Ich weiß eh nicht, was sie noch vorhaben mit dem Spiel. Ich habe das Gefühl, da wird noch viel, viel mehr kommen. So, weil wiederum haben wir es, glaube ich, jetzt gleich mal langsam alles gemacht, was man so machen kann. So. Oh, Jungs. Es wird natürlich mit der Zeit schon recht wiederholungslastig. Aber ich werde einfach noch wissen, wie hoch dass wir kommen, also beziehungsweise was passiert, wenn wir die Gang-Dinge erreichen. Wo ich bin sicher, bis wir das haben, ist schon wieder das nächste Update raus. So. Voilà. Habe ich hier einen Laptop? Yes. Gut, dann haben wir das geschafft. Und mir hat ja gesagt, bringe ich noch Geld. Genau, und im Ach komm, noch eine Lieferung. Mist. Ja gut, also wenn wir jetzt schon mal auf dieser Seite sind hier, können wir uns doch mal da um die Kleinen von denen kümmern. Was meint ihr? Jetzt habe ich nur nicht mehr so, das sind doch alles Kennel, ist doch denen. Kennel, wo ist Kennel? Kennel ist doch hier. Das ist, die Mauer ist, also die Mauer ist irgendwie so hier durch. Oh, eben nicht. Also eigentlich hier, aber da her, nein, da kommst du ja noch her. Also Kennel, Supermarkt. Also Supermarkt mit dort, das haben wir eh also nicht. Haben wir irgendwie Dings von Downtown? Nehmen wir einfach die von Downtown an. Johann Walker. Bestellung bestätigen. Die sind dann alle denen. Stinkt, da ist noch Downtown. Telegram bestätigen. West Old Town ist denen. Two Towers stinkt, hat man. Umgebung des Supermarkts ist, glaube ich, auch noch hier. Umgebung Supermarkt. Umgebung Supermarkt. Ja, noch lange glaube ich. So, jetzt tun wir nämlich schnell diesen Sack hierher. Boing. Und dann haben wir nämlich diesen Sack. Und da haben wir noch den 40 Stück. Und wir müssen bringen 2, 2, 2. Ja, das langt einmal. Die speichern. Einfach so wegen es, weil wir es können. Und ja, die könnten. Ja, gehen wir schauen. Also, einer ist davor vor der Apotheke. Hoppla. Ja, moin, Johann. Guten Morgen, der Herr. Gönn dir. So. Er ist da auch noch irgendwo einer. Jetzt Schuss gehört. Da ist Downtown da zwischen den Häusern. He? What's Hear that? Hey, you, wait. Warum Säckli? Suspect on the run! Cemetery, over. Aber jetzt lade ich. Scheiss mich an, das ist jetzt einfach dumm gewesen. To all units, multiple assault with robbery near the docks, over. Ja, logisch ist alles weg. Komm, wir laden einfach schnell. Weil wir es können. Ih. So, nochmal. Moin, Johann. 2 Gramm. 1, 2, gönn dir. Ciao. Jetzt nehmen wir zuerst schnell die da hinten. Respekt. Wir müssen nämlich mal ein bisschen Respekt haben da. So. Haben wir nicht irgendwo in einem von diesen Häusern hier auch mal noch etwas abgelegt? Das ist mir irgendwie. Auch nicht. Okay. Wo sind die? Steht da jemand? Nein, ist einfach nur ein Mal, da steht jemand hinter dem Kaktus. Willst du mich verarschen? Biku! Biku Frosty! Eins, zwei, gönn dir! Tschika, tschika, tschika. Und nachher hinten. Da vorne der Ted Putin, der Bruder vom Anger. Glaub. Vielleicht auch nicht. Hey, Putin. Ne, Putin heisst er. 2 Gramm kannst du haben, mein Freund. Gönn dir. So, jetzt haben wir eigentlich nur noch der Benedikt Manson. Da ist der dann irgendwo. Und der ist sicher wieder in Unterführung. Safe. Wow, what creepy. Ah. Screenshot. Ja, jetzt ist ein bisschen dunkel. Ah, es geht zwar. Zack. Bei euch ist es immer viel weniger dunkel als bei mir. Hey Benedikt, du hast 2 Gramm Kokain. Danke dir und tschüss. So. Und jetzt, last but not least, probieren wir noch einmal. Wer steht jetzt hier? Ah, steht er jetzt am anderen Ort als vorhin? Oder? Kommst du nicht rein? Soll er auftun? Ah, jetzt. Alles klar. So, jetzt bitte nicht wieder um die Ecke kommen, danke. Ja moin, du stehst am dümmsten Ort, ist dir das bewusst? Hä? Kannst du mal in die Richtung schauen? Ich mache noch mal ein Foto. Schau mal zu mir. Zack. Dankeschön, gut gemacht. Du hast auch noch 3 Gramm. Hier. 2, 3. Danke dir, mein Freund, und hab ein schönes Tag. Und dann springen wir wieder heim zu. So, dann tun wir die Tasche wieder da jacken. Und dann wieder diese. Das können wir noch hier liegen. Was haben wir denn da noch für einen Task offen? Was? Liefern 39 mal 50. Ist jetzt schon die neue Bestellung gekommen? Hä? Das ist jetzt hure schnell gegangen. What? Aber inzwischen auch noch. Hä? Nein, eigentlich nicht. Okay. Ja. Jetzt sind wir bei 14 Minuten. Schaffen wir die noch? 39 Gramm. 39 Päckchen. Hier haben wir Safe zu wenig. Hier haben wir auch Safe zu wenig. Beim Eddie, ja, dann gehen wir mal zum Eddie gehen Geld bringen. Aber dann würde ich sagen, lassen wir die Tasche schnell hier. Nein, warte mal, wir brauchen einen Sack zum Geld transportieren. Wir können nicht über mit dem Sack. Ah, fix mal speichern. Jetzt haben wir keine Sachen. Gut. Ah, nein, wir müssen ja den Sack nicht haben, für Horti rüber zu gehen. Weil wir können ja einfach schnell mit dem Koffer zum Eddie, dass wir dann wieder können bestellen können. Ja. So, und dann von dieser Seite sollte es der sein. Schwuppdiwuppdiwupp. Ja, moin. Hey Eddie, komm mal gut. Hui, die Kampfe. Hey, langsam, langsam, langsam läuft. So, 19'000 will der Herr aber, ha? Da haben wir noch 70 drin. Easy going. Hey Eddie, hier. Nimm. Danke dir. Tschüss. So. Tack. Fast. Tack. Tack. Haben wir hier eigentlich noch irgendwie etwas rumliegen gehabt, was wir letztes Mal nicht haben können mitnehmen? Ja, für ein bisschen Menge. Beziehungsweise, wo wir noch gar nicht verarbeitet haben. Wo wir jetzt wieder brauchen zum Stecken. Das heisst, wir bestellen jetzt beim Eddie. Wie sind das gewesen? 780 Gramm. Jawohl. So. Und in der Zwischenzeit müssen wir wohl oder übel hier nochmal ein bisschen arbeiten. Ich hasse es. Also hier haben wir jetzt 150 Neuracetonmix. Hier haben wir 150 Neuraceton. Genau, das ist da, wo ich verkackt habe in der letzten Folge. Ist. Ja, komm, dann machen wir hier einfach und die diesen. Das sind 100 Gramm. 20 mal 2. So. Ah, das können wir jetzt nicht. Mann, das verarscht mich. Was mache ich jetzt? Ah, da kann ich jetzt nichts rein tun und ich kann das auch nie rein tun, weil ich. Das verarscht mich. Das verarscht mich einfach wirklich. Kann ich muss. Mann, weil ich keinen Sack habe. Ah, perfekt das Game manchmal. Ja, nein, komm, dann lassen wir es sein, dann wird es eine Aufgabe für zwischen den Folgen, beziehungsweise wir sehen uns morgen wieder. Haben wir da noch neue Acetonmix? Ist das das Fertige oder nicht? Ich habe da ein riesen Durcheinander. Jetzt haben wir da 46 Gramm, 44 Gramm, 150 Gramm. Ist das jetzt fertig oder kommt das noch da rein? Das weiß ich nicht. Produkt verpacken. Nein, das ist eben noch nass. Und das da ist schon nass. Und das da ist schon nass. Das wäre das gleiche wie da, aber das ist voll. Das ist schon nicht das gleiche wie da. Weißt du was? Komm, egal. Mülleimer. Zack. Das da, Mülleimer. Einfach nur, weil ich es anders benannt habe. So, voilà. Jetzt haben wir hier wieder 150 Acetonmix. Das kommt da rein. Jetzt passen wir einfach besser auf. Dann kommt hier eine Aceton. Oder erst mit Gras anwenden. So, neuer Acetonmix. Und wenn das jetzt nicht in das reinpasst, drehe ich durch. Aber es reicht gleich nicht, in dieser Folge noch die andere Lieferung zu machen. Kann ich mich nicht schon freuen. Nein, das machen wir nicht. Wow. So, wenn das jetzt. Hä? Hä? Warum? Es ist beides genau das Gleiche. Hey, mach mich nicht scheissig, Mann. Ja, ist das noch verschiedenes Gras? Bongbreaker und Firecracker, ja, darum macht das so das Geschiss. Oh, ey, es kotzt mich an, ehrlich. Ja, kann ich das jetzt noch da reinfüllen? Wenigstens. Also machen wir hier, das ist jetzt Mix 1 in diesem Kübel. Und das wäre ja der Mix 2. Und jetzt tun wir das mal da rein und probieren hier, jetzt weiß ich nicht mehr, was es ja genommen, aber wahrscheinlich ja das. Und ich hoffe, dass ich da. Okay, hier ist noch wieder Bongbreaker, aber hier ist Firecracker, Firecracker. Jetzt probiere ich nochmal. Ich hoffe jetzt, das sind jetzt einfach auch Firecracker. Oh Gott, dass man die verschiedenen Grassorten unterscheidet. Man kann sie auch übertreiben. X anwenden. Siehst du, da haben wir jetzt schon wieder zwei verschiedene Grassorten drin. Und darum wird es nochmal, das wird jetzt eine dritte Mischung geben. Oh mein Gott. Das wird jetzt wieder weder hier drin passen, noch hier drin passen. Schauen, wetten wir. Ich wette. So, schauen. Verschiedene Stoffe. Weil anderes Gras drin ist. Komm, verarsch mich doch nicht. Meine Fresse. Ah, also komm, egal, machen wir so. Da brauche ich 700 verschiedene Pack am Schluss. Das ist genau das, was mich eben drum schaue, ich sie alles einigermaßen gleich machen. Probieren sie mal mit dem Gras, habe ich jetzt wirklich nicht. Wir haben anderes Gras gekauft. Irgendwie die Hälfte waren Firecracker gewesen und die andere Hälfte Bongbreaker. Was haben wir jetzt vom Sparen? Gott. Also, weil, jetzt wenn ich das nämlich da reinschiesse. Ist mich verarschen. Aber da geht's dann. Ah, ist das noch das alte Gras gewesen, oder was? Ja, item. Auf jeden Fall haben wir jetzt hier 45 Gramm, die wir hier herpacken können. Okay, dann machen wir hier. Nein, das können wir ja nicht mal in den Sack nehmen, wenn wir keine Tasche dabei haben. Mann. Ah, Mann. Ich will rennen. Kann ich sie in die Mülle packen? Ja. Das geht. Okay. Dann kann ich jetzt hier das da reinpacken. Jetzt weiss ich wieder nicht, was wir da jetzt haben. Wir da so eine komische Gras-Scheiß-Mischung gehabt. Das wieder, ja, natürlich, ich kann es da rein tun, aber dann nicht wieder zurück. Spiel. Nein. Ja, du musst kristallisieren. Und dann stirb einfach in Rage Quit jetzt gleich. Ah, Mann. Das Spiel regt mich auf. Also ich rege mich auf. Das Spiel ist ja korrekt, das Spiel ist so. Neues Koks ist schon da. Stinkige Bushaltestelle, okay. Produkt verpacken. Warte jetzt mal, also wenn das jetzt noch irgendwie da drin geht. Nein, natürlich nicht. Gut. Also es wäre ja auch ein Witz, wenn es würde gehen. Aber was machen wir jetzt? Haben wir die andere Tasche wieder drin? So, jetzt haben wir drei Taschen dort drin und hier haben wir keine. Dann gehen wir jetzt einfach die scheiß Taschen holen. What's that noise? Sir, stop! He's running away! Get him! Shit, anyone see him? Okay. Ah, wir sind bei 25 Minuten. Ja, ich glaube, wir beenden die Folge an dieser Stelle. Es hat keinen Sinn. Ich muss mich zuerst abregeln. Ich muss jetzt selber ein bisschen Drogen nehmen. Nein, sag ich. Kinder, ich sage es noch einmal: Nehmt keine Drogen. Ausser Schoki. Beste Droge. So. Und hier, das zählt da nicht als Droge. Nein, keine Marke, keine Marke, keine Marke. Nein. Es gibt noch ganz viele andere Energy Drinks außer dem. Ich bin durch. Meine Lieben, ich wünsche euch ein schönes Tag, schön, dass ihr zugeschaut. Wenn es euch gefallen hat, lasst mir gerne ein Like unter dem Video. Schreibt mir mal in die Kommentare, ob ihr manchmal schon so verpellt seid wie ich oder ob ihr das so übertrieben findet, wie genau es das Spiel alles nimmt. Oder ob ich einfach zu dumm bin. Nein, ist gut, schreibt es nicht rein, ich weiss es. Auf jeden Fall wünsche ich ein wunderschönes Tag. Bleibt wie ihr seid, geile Siechen. Merci fürs Abonnieren, Liken und alles. Ihr wisst, wie es läuft. Wir sehen uns morgen. Bis gleich, Timo G. Ciao.